Na, komm raus hier, der nächste Brocken dran und es läuft mal wieder. Ich muss noch ein bisschen weiter hier am Nordmeer testen, denn mir fehlen noch einige Brocken in der Trophy-Liste. Hier ist gerade der nächste Schellfisch, auch wieder ganz gute Größe und das einfach nur auf Schaumgummi. Ja, und die Schaumgummis, die sind ja easy herzustellen. Also rein in die Schaumgummis. Selbst wenn man kaum Cash hat und kaum Skillpunkte für sowas übrig hat, wie zum Beispiel Kunstköderherstellung, das kann man dann irgendwann mal zu Ende skillen, wenn man Level 40 plus ist und keine Sorgen mehr hat, geldmäßig. Dann kann man da weitermachen. Aber bis zu den Schaumgummis sollte man doch mal eben easy skillen. Es reichen 10% in der Kunstköderherstellung. Schon wieder bis, wo sind wir hier? Kunstköderherstellung. 10%. Also man fängt an, man hat diese beiden hier frei. Man macht hier einfach ein paar Novgorod Kunstköder, vielleicht in der Happy Hour. Zack, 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 zack. 15, 20 Stück. Und dann sollte man relativ schnell eben auch, vielleicht sind es auch 40 Stück, aber da hat man relativ schnell auch die 10% hier frei. Und das Gute ist, bei den Schaumgummis braucht man keine Skillpunkte. Das heißt, wir produzieren Schaumgummis, komm mal eben ran hier, einfach nur, immer nur in der Qualität 9 von 10 oder 10 von 10. Das ist halt das Gute, man produziert die ganze Zeit hochwertige Schaumgummis und die bingen wir dann hier alle durch am Nordmeer. Also die werden hier alle komplett verbraucht am Nordmeer. Ich habe gerade eine ganze Reihe verschiedene Farben durchgetestet hier, hatte auch ganz unterschiedliche Ergebnisse, gucken wir gleich mal rein. Bin aber innerhalb der Ergebnisse immer wieder, also ich sag mal, die hochwertigsten Fische haben immer wieder auf grün gebissen. Deswegen bin ich momentan komplett umgestiegen auf grün. Also 3,0 grün, also 3,0er Haken ist die maximale Größe für Schaumgummi und dann eben alles hier auf grün. Ja, relativ leichtes Setup hier wieder, wie beim letzten Mal auch schon, 55 Kilo Fluorocarbon. Jetzt allerdings eben mit Meeres-Jig-Montage, damit wir hier nochmal mehr rausziehen können. Und eigentlich habe ich versucht, bis auf den Grund zu kommen, wo die Plattfische sind. Aber ich komme so selten bis auf den Grund. Und ja, dementsprechend waren dann eben immer mal wieder jetzt schon hier in den letzten 20 Minuten, zack, die Steinköhler drin. Und immer mal wieder Steinköhler und vor allem immer wieder Steinköhler auf dem grünen Schaumgummifisch. Und die nehmen wir natürlich auch gerne mit, ne? Also wenn ihr Steinköhler reingeht und das regelmäßig auf den grünen Schaumgummi, dann lohnt das. Natürlich kann man es jetzt natürlich testen mit anderen grünen Ködern. Also den Quicker zum Beispiel mal wieder oder solche Sachen. Also ruhig dann einfach reingehen, komplett auf grün oder man geht mal auf etwas größere Shrimps, wenn man die Beifänger dann auch schon kann. Wenn man das natürlich nicht kann, dann einfach eben auch nur hier, da sind wir, einfach hier das Tackle hier oben nehmen, Jigkopf 3,0. Der grüne Schaumgummi drauf oder einen grünen Quicker oder sowas drauf und dann ab geht es. Man hat natürlich nicht so eine gute Frequenz, nicht so eine hohe Frequenz wie dann mit diesen ganzen Beifängern, ist ja klar. Aber grundsätzlich kann man echt sagen, die Schaumgummis schnell hergestellt, man benötigt nicht viel. Man holt sich einmal diesen Rohstoff hier, den Schaumgummi-Rohstoff und so ein Päckchen von den Farben und dann kann man ja alle herstellen. Die gelben brauchen noch nicht einmal die Farben, funktionieren ja auch immer wieder regelmäßig gut. Reichen auch, wenn man da ein bisschen weiter skillen will. Und dann fertigt man einfach alle Farben an. Braucht man ja, wie gesagt, auch ständig. Und wie gesagt, hier oben immer wieder Qualität 9 von 10 oder 10 von 10. Auch wenn die manchmal so ein bisschen komisch sind von der Farbe. Hier exakt das. Auch das kann dann gute Qualität sein. Allerdings ja, haben die dann halt so einen Farbfehler manchmal passiert. Ist aber auch nicht schlimm, funktionieren genauso gut. Ja, und die verbraucht man dann halt komplett.
So, ich bin doch wieder auf dem Grund, sehr gut. Die verbraucht man dann eben komplett, bis der Verschleiß eben auch gänzlich aufgebraucht ist. Also die können wir eben bis zum Ende verbrauchen. Es reduziert sich weder die Fängigkeit, noch die Lockwirkung, noch. Also verschiedene Köder haben auch anfangs einen deutlich höheren Verschleiß und das reduziert sich dann mit der Zeit immer wieder und geht dann immer langsamer weiter, der Verschleiß. Aber der Verschleiß an sich schadet nicht. Deswegen zählt übrigens für alle für alle Köder, für alle Kunstköder. Die können wir einfach schön verbrauchen, bis sie einfach vom Haken fallen sozusagen. Und ja, so lange nutzt man die dann auch. Also man muss sie nicht irgendwie austauschen, wenn die dann im roten Bereich sind oder so. Ja, im Großen und Ganzen einige Schellfische hier, einige Steinköhler auch hier. Jetzt ja, wie gesagt, eher auf das etwas Größere. Das letzte Video war ja hier schön auf die Kleinfische, eher mit Shrimp und Co. Und guck mal hier, nächster Steinköhler. Also das lohnt sich halt übelst. Auch hier gucke ich gerade noch mal eben kurz rein in den Kescher. Schellfische habe ich auch gar nicht so auf dem Schirm, aber ich weiß, dass die an für sich auch gar nicht so schlecht waren, kohlemäßig. Aber ich angel eigentlich so gut wie nie gezielt auf Schellfisch. Also Map, natürlich mittendrauf auf 34 wieder gefahren. Dann treibt man mal nach links, dann treibt man mal wieder nach rechts. Und je nach Strömung geht man halt immer wieder hin und her. Und dann ist das gut. Zack, Bewegung in Grundnähe wieder, jawohl. Und ich suche ja die Plattfische. Wenn du noch einen Spot hast, eine Info hast, wo und wie gerade die Doggerschabe geht oder die Klische, gerne auch mit in die Kommentare reinschreiben. Vielleicht wäre das auch noch was für heute Abend. Heute Abend gehen wir dann nochmal rein hier ins Nordmeer. Gehen wir nochmal schön Wettangeln machen. Wie gestern auch schon angekündigt. Ach, guck mal, das U-Boot ist schon da. Dann nehmen wir den nochmal eben hier mit. Und machen hier so ein bisschen Action. Heute mal wieder mit dem großen Account. Die letzten Tage bin ich ja hauptsächlich auf dem Tutorial-Account unterwegs mit dem kleinen. Level 14, Level 15 ist er mittlerweile schon. Und das geht dann auch noch bis Freitag. Mal gucken, wie weit wir da kommen. Schön fürs Wettangeln an der Belaya und so weiter. Bin ich gerade schon sehr zufrieden. Klappt auch richtig gut mit dem kleinen Account. Na, komm ran hier. Vor allem auch mit dem Posenangeln. Also das hat tatsächlich sehr, sehr, sehr gut funktioniert, weil man ja anfangs auch sehr gut eben Cash machen kann mit Laube und mit Hasel. Deswegen sind da die Skillpunkte beim Posenangeln so gut. Na komm, doch nochmal einen Köhler. Knappe 10 Kilo. Also, wie sieht's aus jetzt hier in der Zeit? 25 Minuten nach Preisen sortieren. Das ist natürlich auch nett. So ein Wittling, halbe Trophy sozusagen, ballert auch natürlich richtig gut rein. Steinköhler, guck mal hier, Schellfisch, Steinköhler. Also, das sind die Fische, die wir haben wollen. Das heißt, wenn du eine Stelle hast, wo der Steinköhler reingeht, ran da. Rausziehen und Gas geben. Knappe halbe Stunde jetzt, fast 300 Silber. Ist soweit okay. Dafür, dass man natürlich eine viel längere Absinkphase hat und natürlich auch viel länger braucht, bis so ein Fisch wieder nach oben kommt. Ich war tatsächlich auch ganz überrascht. Die Schellfische sind erstaunlich kampfstark im Vergleich zu den anderen Kandidaten. Also die machen sich nochmal richtig gut schwer. Aber trotz allem klappt das ganz gut, so wie es klappt. Und ich mache jetzt hier einfach noch weiter und hoffe auf ein paar schöne, dicke, fette Brocken. Wenn es dir gefallen hat, Daumen da lassen, Kanal abonnieren nicht vergessen. Gefällt mir mega. Und dann sehen wir uns im nächsten Video oder im Livestream. Petri.